Es wird erzählt, dass es im Olymp einmal einen großen Götterstreit um eine berühmte Stadt gegeben habe. Diese Stadt lag im Attischen Land und König Kekrops hatte sie errichtet. Die Götter stritten sich um das Vorrecht, Schirmherr der neuen Stadt zu sein. Denn der Schutzgottheit einer Stadt bauten die sterblichen Bewohner Tempel und brachten ihr Opfer dar. Der Streit dauerte eine lange Zeit, bis die Entscheidung schließlich nur noch zwischen dem Gott Poseidon und der Göttin Athene fallen sollte. Da hob Poseidon seinen Dreizack und stieß ihn in einen Felsen. Der teilte sich und ein Pferd mit wallender weißer Mähne sprang hervor. Das Ross, das der Gott den Menschen schenkte, war noch wild, aber ohne Zähmung eignete es sich schon dazu, die Krieger im Kampfe zu tragen. Es schnaubte wild und wierte laut, stampfte die Steine mit seinen Hufen und bäumte sich heftig auf. Da stieß Poseidon noch einmal mit dem Dreizack zu und eine Salzquelle sprudelte hervor wie Meerwasserschäumend. Stolz blickte Poseidon um sich und sprach Zwei wertvolle Geschenke übergebe ich den Untertanen des Kekrops. Das Pferd, das für den Krieg taugt, und das Wasser des Meeres, das sie befahren sollen. Ich wünsche ihnen also, gute Krieger und Seefahrer zu sein. Sie werden die Meere überqueren, an fremden Ufern anlegen, Eroberungen machen, andere Völker besiegen und ihren Reichtum mehren. Nun, Athene, was gibst du ihnen? Sprich! Athene streckte ihre Hand wortlos dem wilden Pferd entgegen, das zornig stampfte und wie der Seewind schnaubte, wenn er den Sturm heraufbeschwört. Da hörte das Rost zu Viren auf. Es näherte sich Athene und die Göttin streichelte seine Mähne und legte ihm einen ledernen Zaum um den Nacken. So war das Pferd, das Poseidon den Menschen für den Krieg geschenkt hatte, nun gezähmt. Die Sterblichen konnten es auch bei der Arbeit verwenden, nicht nur im Kampfe. Darauf stieß Athene ihre Lanze in die Erde. Dort, wo die scharfe Lanzenspitze die Erde berührte, zeigte sich mit einem Male ein Spross, der rasch heranwuchs und zu einem Baum wurde, mit biegsamen Zweigen und Blättern von der Farbe des verstaubten Silbers. Zwischen den Blättern aber trug der Baum grünliche Früchte, die wie Edelsteine aussahen. Diesen Baum voll runder, duftender Früchte schenkte Athene den Untertanen des Kekrops. Es war der Ölbaum. Dies ist mein Geschenk. Das Volk mag nun selbst entscheiden, welche Gottheit es höher schätzt, sprach Athene. Die eine gibt ihm Reichtum durch Kämpfe und Gemetzel, wie sie dem nichtsnutzigen Ares anstehen, die andere gibt ihm Wohlstand durch die Früchte friedlicher Arbeit. Kekrops rief seine Untertanen zusammen und ließ sie wählen. Welches Geschick erkoren sie sich? Wollten sie Seefahrer und Krieger oder lieber Landwirte, Handwerker, Künstler und Kaufleute sein? Da versammelten sich die Männer eilfertig. Ihre Augen leuchteten, wenn sie aufs Meer hinausblickten, und sie sprachen, Poseidon soll unser Schutzgott sein. Er verheißt uns Kampf, Macht und Reichtum. Wir alle brauchen ihn auf den Wogen des Meeres als unsere Schirmherren. Morgen stechen wir in See. Doch auch die Frauen waren zugegen, und sie riefen alle zugleich, Die Männer haben bitter Unrecht, sie dürsten gar zu sehr nach Kampf und fernen Weiten. Wir lassen sie nicht fort. Wir wollen sie bei uns haben. Sie sollen friedlicher Arbeit nachgehen und nie in den Krieg ziehen. Deswegen wünschen wir Athene zu unserer Schutzherren. Nun wurden die Stimmen gezählt. Damals hatten Männer und Frauen noch gleiche Rechte, Und Athene siegte mit einer Stimme Mehrheit. Der König achtete den Beschluss der Frauen und sprach, Die neue Stadt wird Athen heißen, Nach der Göttin, die uns von nun an schützt. Athene, gütige Jungfrau, wie viel verdanken wir dir. Unsere Männer werden bei uns bleiben und nicht zu Krieg und Kampf ausziehen. Zum Dank wollen wir dir Fackeln anzünden und Opfer darbringen. Teilhaben sollst du an den Früchten unserer friedlichen Arbeit, Riefen alle Frauen und Mädchen. Kaum hatte Poseidon das Ergebnis der Abstimmung erfahren, Da tauchte er wutentbrannt aus den Wogen auf. In der Hand hielt er den Dreizack, Und seine giftgrünen Augen blickten finster drein. In seinen Haaren hatten sich Sand und Muscheln festgesetzt. Er winkte den Wassern, und die begannen unheimlich zu brodeln. Der Dreizack des Gottes wies nach Attika, Nach Athen, der Stadt des Kekrops. Hier zogen inzwischen die Frauen und Mädchen in Scharen auf die Akropolis, Einen Hügel der Stadt, Wo sie der weisen Göttin Athene, Der Lieblingstochter des Zeus, Einen Altar errichtet hatten. Die Jungfrauen trugen weiße Schleier, Manche trugen Fackeln in den Händen, Andere Opfer gaben. Da aber ergoss sich die erregte Wasserflut Auf Poseidons Wink über die Ufer Und strömte landeinwärts. Stürmisch wälzten sich die Wogen Auf die neue Stadt zu Und überschwemmten auf ihrem Wege Äcker und Wiesen. Nichts blieb verschont. Eine zweite Sintflut? Hab erbarmen, Zeus! Doch daran sind nur die Weiber schuld, Wehe ihnen! Wir werden sie strafen, Um den Gott mit dem Dreizack zu versöhnen, Riefen die Männer durcheinander. Und weil sie die Stärkeren waren, Beschlossen sie, Den Frauen alle Rechte abzusprechen, Ohne dabei zu bedenken, Dass diese ja nur Gutes gewollt hatten. In Zukunft war die Frau dem Manne nicht mehr gleich. Sie durfte weder Versammlungen besuchen, Noch ihre Meinung äußern, Geschweige denn bei politischen Entscheidungen mitsprechen. Als Poseidon hörte, Welche Strafe die Männer über Frauen und Mädchen verhängt hatten, Ließ sein Zorn ein wenig nach. Die Fluten zogen sich zurück, Aber immer noch gab es Land, Das unter Wasser stand. Da errichteten die Männer, Um den Gott vollends zufriedenzustellen, Auf der Akropolis einen steinernen Altar für Poseidon Und nannten ihn den Altar des Vergessens. Damit baten sie den Gott der Stürme und der Meere, Seinen Zorn gegen Athene und gegen die Bürger der Stadt Athen zu vergessen, Und sie versprachen dem Gott, Ihn hoch zu verehren. Sie wollten zwar Bauern und Handwerker, Doch auch Seefahrer und Krieger sein, Wie es der Gott gewünscht hatte. Poseidon war zufrieden, Das Wasser beruhigte sich Und kehrte in seine Ufer zurück. Das Zerstörte aber wurde mit Unterstützung der Göttin Athene Noch schöner wieder aufgebaut als vorher, Denn die Stadt gehörte schließlich ihr, Der blauäugigen Göttin. Dabei soll Athene die Bewohner der Stadt Viele Künste gelehrt haben, Architektur, Bildhauerei und Malerei. Sie lehrte sie aber auch die Stickerei und Handweberei. Athene selbst war eine geschickte Weberin. Sie webte die schönen Kleider der olympischen Götter. Die Göttin brachte den fleißigen Athenern auch bei, Wie man den Ölbaum züchtet, Ja, sie bestimmte den grünen Zweig dieses Baumes Zum Sinnbild des Friedens. Die hellenischen Frauen schwenkten von da an, Immer wenn ein Krieg zu Ende war, Voller Freude Zweige und Blätter des Ölbaums. Pallas Athene soll die Athener auch mit der Töpferscheibe, Der Maurerkelle und dem Zimmermannsbeil vertraut gemacht haben. Sie lehrte ihre Schützlinge auch, Schiffe mit drei Rudereien zu bauen, Die athenischen Trieren, Auf denen später die Helden über ferne Meere fuhren. Die Krieger aber lehrte Athene, Nicht allein kühn, Sondern auch vorsichtig zu sein. Denn man erringt den Sieg nicht durch Tapferkeit allein, Mag diese noch so groß sein, Wenn nicht auch Klugheit und Vorsicht hinzukommen. So sagte die Göttin. Zum Dank für ihre kostbaren Gaben und ihre nützlichen Lehren Forderte Pallas Athene als eine olympische Göttin Und als Tochter des Zeus Anbetung und völligen Gehorsam. Sie duldete nicht, dass sie einer gering achtete Oder ihre Gnade, ihre Tugend, Macht und Kunstfertigkeit nicht pries. Einstmals lebte in einer Stadt ein Purpur-Färber namens Idmon, Dessen Tochter Arachne über die Maßen gern mit Spindel und Sticknadel hantierte. Sie verstand zu weben und zu sticken wie niemand sonst auf der Erde. Der Ruhm ihrer Kunstfertigkeit hatte sich weit über die Grenzen Lidiens der Heimat des Idmon hinaus verbreitet. Aus den verschiedensten Städten kamen Könige zu Arachne, Um bei ihr kostbare Gewebe und Stoffe zu bestellen. Doch nicht nur Könige, sogar Gottheiten stellten sich ein. Die Nymphen von Bergen, Tälern und Meeren drängten sich in Idmons Hütte, Um dem Mädchen beim Sticken oder Weben zuzusehen, Und sie konnten sich an der Anmut und der künstlerischen Meisterschaft Der lydischen Jungfrau nicht satt sehen. Wenn Arachne Wolle wickelte oder die langen, weichen Fäden spannte, Wenn sie die Spindel drehte, dann verwunderten sich die Nymphen und sprachen, Athene hilft dir, Tochter des Idmon, anders ist es gar nicht möglich. Sie, die kunstfertige Göttin, die auch den Brautschleier der Hera gewebt hat, Ist dir gnädig gesinnt und schenkt dir die Gabe. Du müsstest ihr im Tempel dafür danken. Bringe ihr Opfer da und neige dich vor ihr, Nachdem du in den Tongefäßen Weihrauch für sie entzündet hast. Nein, ihr Nymphen, ihr irrt euch. Das Weben hat mich nicht Athene gelehrt, sondern mein Vater Idmon. Ihm danke ich, erwiderte das Mädchen. Der Göttin aber schulde ich gar nichts. Sei still, sonst wird dich ihre Strafe ereilen. Die Göttin kann dir solche Reden nicht vergeben, riefen die Nymphen im Chor. Wenn du es auch nicht weißt, so hilft sie dir doch. Selbst die Kleider des gewaltigen Zeus arbeitet nur sie, Und alle Unsterblichen halten es für eine hohe Ehre, Gewänder von ihrer Hand zu tragen. Und du willst sie herausfordern? Nerren, erzürne die Götter nicht. Und vor allem nicht Athene. Ihre göttliche Hand hat den Giganten Enkelados zerschmettert Und einen steinernen Berg auf ihn gewilzt. Aris, den Gott des Krieges und der Rache, Hat sie besiegt und verwundet. Was bildest du dir ein? Dass dich Athene in der Hofffahrt schonen wird? Schweig und beuge dich vor der Göttin. Doch das Mädchen ließ sich nicht beirren. Was ihr sagt, mag wohl stimmen. Gewiß hat sie schöne Gewänder gewebt. Ich aber arbeite ebenso gut, wenn nicht noch besser. Ihr habt es ja selbst gesehen. Und ich habe nur den einen Wunsch, Mich mit Athene im Wettstreit zu messen. Kaum hatte das Mädchen diese Worte gesprochen, Da flohen die Nymphen angstvoll und schrien. Wehe, welche Überhebung! Athene aber hatte Arachnäs Herausforderung vernommen. Im ersten Zorn wollte sie schon die Lanze Nach der verwegenen Schleudern, um sie zu töten. Doch Pallas Athene war nicht unbedacht. Sie überlegte, dass es besser sei, Sich auf eine andere Weise zu rächen. So nahm sie denn die Gestalt einer gebeugten Greisin Mit schlohweißem Haar an Und begab sich auf die Erde in die Stadt, Wo das Mädchen Arachne lebte. Sie klopfte an die Tür der Hütte von Idmon Und bat mit schwacher Stimme um Obdach. Arachne nahm sie gütig auf. Nun gab ein Wort das andere Und schließlich brachte die Göttin die Rede auf das Handwerk. Furchtlos erzählte das Mädchen, Was die Nymphen gesagt hatten. Die verkleidete Göttin erwiderte darauf, Die Nymphen haben Recht, Lass es dir gesagt sein. Du bist die beste Weberin im fruchtbaren Lilien, Ja, sogar in der ganzen Welt. Du bist unter den Menschen die beste Stickerin. Im Olymp aber ist es Palas Athene. Wage es nicht, sie herauszufordern. Beuge dich vor ihr und flehe um Vergebung deiner Worte. Die Göttin ist mitleidig und wird dir verzeihen. Warum soll ich sie um Verzeihung bitten, Da ich ihr doch nichts getan habe? Es ist ja wohl kein Verbrechen, Das auch ich weben kann. Wenn Athene an meiner Kunstfertigkeit zweifelt, Dann mag sie nur kommen, ich erwarte sie. Wann immer sie es wünscht, Bin ich bereit, mich mit ihr zu messen. Du bist bereit? Gut, hier bin ich, Sprach Athene und nahm ihre olympische Gestalt an. Da kehrten sogleich die Nymphen zurück Und sangen Preislieder auf die Göttin. Arachne allein war von Athenes Anblick nicht erschüttert. Ein leises Rot stieg ihr in die Wangen, Wie es frühmorgens am Himmel erscheint, Doch sie bestand selbst sicher darauf, Den Wettstreit zugleich zu beginnen. Da setzten sich die beiden Weberinnen, Die Göttin und das Mädchen, Jeder an einen Webstuhl Und begannen hastig zu arbeiten. Ihre flinken Finger Woben einen durchscheinenden feinen Stoff, Der wie Nebelschleier aussah. Sie mischten Farben, Welche die Meister in Tyros hergestellt hatten, Und färbten das Gewebe In hundert Schattierungen, Wie sie nur der Regenbogen zuweilen hat. Überall blitzte es von Gold und Silber, Und der ganze Stoff glitzerte prachtvoll. Noch nie hatte jemand Ein solches Gewebe Und solche Farben gesehen. Die Göttin Wob in ihren Stoff Das Bild eines Felsens hinein, Das des Areoparks, Auf dem die Götter sich versammelt hatten, Um den Streit zwischen Athene Und Poseidon zu schlichten. Man erblickte Zeus Von den zwölf Göttern umgeben, Alle saßen sie in ihren Thronsesseln Und trugen die Zeichen zur Schau, An denen die Menschen sie erkannten. Zeus aber ragte unter ihnen hervor, Der Herrscher der Welt. Im Vordergrunde des Bildes Stieß Poseidon mit dem Dreizack In einen Felsen Und ein Ross mit fliegender Mähne Und geblähten Nüstern Sprang daraus hervor. Daneben war Athene zu sehen, Wie sie die Erde berührte Und sogleich der Ölbaum Mit seinen grünlichen Früchten Aus dem Boden hervorsproste. So sah der Stoff aus, Den die Göttin webte. Um aber die lydische Jungfrau zu warnen, Die es gewagt hatte, Sich mit der Göttin zu messen, Stellte Athene in den vier Ecken Des Gewebes noch andere Geschehnisse dar. In die eine Ecke Wob sie Hämos und Rodope ein, Die einstmals Menschen gewesen waren, Sich aber vermessen den Göttern Gleichgestellt hatten Und für diese Keckheit in Berge Verwandelt wurden. In der zweiten Ecke Stellte sie das Schicksal Der Pygmäenkönigin dar, Die Hera erzürnt hatte Und von den Göttern in einen Kranich Verwandelt wurde. In der dritten Ecke Erschien Antigone, Deren Haare zu Schlangen wurden, Weil sie sich erkühnt hatte, Ihr Haar für schöner zu erklären, Als das der Göttin Hera. In der vierten Ecke Schließlich erblickte man Kinyras, Den gestraften Vater, Wie er auf die Stufen Eines Hera-Tempels niederfiel Und sie mit seinen Tränen netzte, Denn seine schönen Töchter Hatten die Götter Zu Tempelstufen werden lassen, Weil sie sich über die Göttin Hera Gestellt hatten. Rings um das Gewebe Stickte Pallas Athene Eine Borte aus Ölbaumzweigen. Währenddessen Wob Arachne in ihren Stoff Andere, weitsprechendere Bilder ein. Sie stellte viele von den Übeltaten dar, Da, die die Götter begangen hatten, Zeus selbst war als Stier zu sehen, Wie er die schöne Europa Über das Meer entführte, Und das Wasser auf dem Stoff Schien zu leben. Man hätte schwören mögen, Den Salzgeruch des Wassers zu spüren. Die Wogen schienen zu brodeln Und am Ufer in glänzenden Tropfen Zu zerschellen, Die wie Smaragde und Saphire funkelten. Der Stier stampfte in vollem Lauf daher, Europas Gespielinnen schrien Und beklagten das Mädchen, Das sich zitternd nur mit Mühe An den goldenen Stierhörnern festhielt Und verzweifelt weinte. Dann erschien Zeus auf dem Gewebe Als Satir, Wie er das Mädchen Antiope umgarnte, Dann als Flamme, Wie er ihre Schwester Ägina raubte, Als Hirte, Wie er die schöne Nemosyne betrog, Als Adler und als Schlange, Wie er unschuldige Jungfrauen überlistete. Arachne wob auch den Gott Poseidon In ihren Stoff, Bald als einen Stier, Bald als Bock oder Pferd, Als Falken oder Fisch, Wie auch er junge Mädchen hintergingen. Auch Dionysos und selbst Apollon Blieben nicht verschont. Sie waren bald als lockende Weintrauben, Bald als Hirten oder geflügelte Wesen zu sehen, Wie auch sie Unheil stifteten. Als Borte steckte Arachne Um das Gewebe grünen, blühenden Efeu. Niemand hatte bis dahin So viel Herrliches gesehen, Selbst Athene nicht. Erbittert betrachtete Athene Das Werk der Tochter des Idmon. Sie konnte keinen Fehler daran entdecken. Arachnes Begabung hatte die ihre weit übertroffen. Am meisten aber erzürnte es die Göttin, Dass sich das Mädchen durch ihre Darstellung Der Übeltaten der Götter Furchtlos gegen die Olympia empörte. Athene war so aufgebracht, Dass sie ihre Bedachtsamkeit und Weisheit vergaß. Sie musste der Herausforderung des Mädchens begegnen. Maßlos erzürnt schlug sie mit dem Weberschiffchen zu, Das sie noch in der Hand hielt, Und schallt Arachne heftig. Dann zerriss sie ihr das kunstvolle Gewebe. Arachne war darüber so bekümmert, Dass sie rasch zu einer Schnur griff Und sich an einem Balken erhängte. Doch das schien der Göttin noch zu leicht. Sie besprengte Arachne mit einem giftigen Stoff Und sprach, In Ewigkeit sollst du an der Decke hängen Und ohne Unterlass an deinem verfluchten Gespinst arbeiten. Die Menschen aber sollen es dir immer wieder zerreißen, Tochter des Idmon. Auf der Stelle wurde das Mädchen zu einer Spinne, Die ständig ihre silbernen Netze spinnt. Die Menschen zerstörten ihre Gewebe, Doch sie spinnt wieder und wieder. Obgleich Athene diese Untat begangen hatte, Wurde sie von den Hellenen höher verehrt als andere Götter. Man glaubte, dass sie die Künstler zu den Höhen der Kunst führe Und den Dichtern helfe, den Reichtum der Sprache Mit Bedacht in Versen zu verwenden. Denn wenn der Dichtung die Weisheit fehlt, Dann ist sie nur eitel. Der Geist nimmt sie nicht auf Und das Herz bewahrt sie nicht. Athene war es auch, Die neben der Kunst die Wissenschaften sorgsam beschützte. Die Menschen aber besangen die Weisheit, Den klugen Gedanken, die Tüchtigkeit, Die Kunst und das Handwerk, Alles, was diese Göttin verkörperte.